Silvesternacht von Theodor Fontane. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Silvesternacht. Das Dorf ist still, still ist die Nacht. Die Mutter schläft, die Tochter wacht. Sie deckt den Tisch, sie deckt für zwei und sehnt die Mitternacht herbei. Wem gilt die Unruh, wem die Hast? Wer ist der mitternächtige Gast? Ob ihr sie fragt, sie kennt ihn nicht, sie weiß nur, was die Sage spricht. Die spricht, wenn wo ein Mädchen wacht, um 12 in der Silvesternacht, und wenn sie deckt den Tisch für zwei, gewahrt sie, wer ihr Künftiger sei. Und hätt ihn nie gesehen, die Maid, und wär er 100 Meilen weit. Er tritt herein und schickt sich an und isst und trinkt und scheidet dann. 12 schlägt die Uhr, sie horcht erschreckt. Sie wollt ihr Tisch wär ungedeckt. Es überfällt sie Angst und Grauen. Sie will den Bräutigam nicht schauen. Fortsetzt der Zeiger seinen Lauf. Niemand tritt ein, sie atmet auf. Sie starrt nicht länger auf die Tür. Herrgott, da sitzt er neben ihr. Sein Aug ist glüh, blass sein Gesicht. Sie sah ihn all ihr Lebtag nicht. Er blitzt sie an und schenket ein und spricht, heut Nacht noch bist du mein. Ich bin ein stürmischer Gesell, ich wähle rasch und freie schnell. Ich bin der Bräutigam, du die Braut und bin der Priester, der uns traut. Er fasst sie um, ein einziger Schrei, die Mutter hört's und kommt herbei, zu spät. Verschüttet liegt der Wein, tot ist die Tochter und allein. Aufgenommen von Bernadette, November 2010, Bergen, Norwegen.